Okay. Okay, okay. Ah, ich weiß net. Ich war mir net so sicher. Also, ob ich's mag oder net. Ich schwimm mal wieder nach oben. Oh, Mann, ich will uffschwimmen. Was bist du? Ich bin innocent. Aber das musst du mir glauben, du kannst sogar in die Aufnahme schauen. Jetzt. Ich hab gesagt, done. Und das mach ich ja jetzt. Also, es ist done. Oh shit. Und bin dort. Na, na, na. Ich bin bloß runtergefallen irgendwo. Steinschwert, YOLO. Okay, jetzt läuft's. Oh, hallo. Okay, weiß, dass du bist. Und direkt ihr will das Schwert. Danke. Sehr nett von dir, danke. Oh, da liegt er. Au! Hey, der da unten. Was ist denn das für ein Arschloch? Ja, ich hab gemeint, weil da unten war auch noch einer. Hab ich mir gedacht, das ist ein ganzer Böser. Ja, wo bist du? Ach, da, okay. Jetzt. Was? 210. Ey, leg's bloß net drauf. Das war ich grad. Das war ich grad eben. Mann! Oh Mann, ich krieg die ganze Zeit Nachrichten. Ich glaub, das ist der Joni. Aber ich kann jetzt nicht nachschauen, das war sonst bitter. Wer einer ist das? Da unten, da unten ist einer. Hab ich grad geschlagen? Oh, ich hab eine Minigun. Piu. Piu, piu. Piu. Ah! Ich bin getötet worden. Oh, der unter dir, unter dir ist einer, unter dir. Unter dir, der X-Philipp 74, das ist einer. Das ist einer, wirklich. Der hat mich getötet, das ist einer. Kannst du nachher an Joni einladen? Hab ich. Mach ich. In Dings. Warte, mit Groß- und Kleinschreibung mach ich's dir sogar. Ja, ja. Oh ja, mach ich schon. Und ich bin dein Schutzengel. Du, du, du. La, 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 la. La, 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 la. Hey, da ist einer. Schlag einfach mal zusammen. Das merkt er schon nicht. Okay. Wow. Das hast du einfach mal so gekillt. Und es war keiner, gell? Oh Mann, oh. Da muss in der Nähe irgendwo einer sein. Ja. Okay, der Baum ist cool. Es gibt saugeile Aufnahmen von dir. Da ist einer, da ist einer. Der Affen 24. Der muss eigentlich sei. Dann gibt's nur Bomax und Nemo PvP, aber ich glaub nicht, dass die so. Ja.